Guten Tag, ihr Leid. Weiter geht's mit Call of the Elder Gods und gestern haben wir ja ordentlich ganz energisch die Enigma-Dechiffrierungs-Encoding-Maschinen Gedönse benutzt und erfolgreich benutzt. Durch die gute alte rohe Gewalt, auch Brute Force Taktik genannt. So, und wir haben herausgekriegt, Moment. Hier, guckt euch mal meine Zettelwirtschaft hier an. Hier haben wir auch noch einen. So, also wir haben herausgekriegt die Nummern für die Generäle. So, und jetzt irgendwo war hier oder so ein Zettel. Gestern haben wir die Codeanweisungen für die Labortür erhalten. Aber uns fehlen noch die zugeteilten Nummern der Generäle. Okay. Die Codeanweisungen. Wo habe ich denn die Codeanweisungen? Die habe ich doch irgendwo was gelesen. Ja, lass mal kurz gucken. Okay, 0 bis 9. Ich habe da habe ich jetzt ganz ehrlich, da habe ich keinen Bock auf Brute Force. So. Standen die nicht irgendwo irgendwas mit einem Tag oder sowas? Lass mal gucken. Identifikationsnummern der Generäle. Nee, da habe ich 37, 54, 83, 59, 95 heißt das eigentlich so. Anleitung zum Laborverschlüsselungscode, ZNPC-Tür. Der Code wird ab heute alle 10 Tage geändert. Neuer Code ist gleich die Identifizierungsnummer des Generals und der aktuelle Tag. Okay, also die Generalsnummern habe ich. Nur der befehlshabende General kann die Codeänderung einleiten. Ist dieser nicht verfügbar, ist der vorherige Kommandeur befugt. Der Code wird ab heute. Ich weiß aber immer noch nicht, was für ein Datum das ist. A code. I wonder. Could that be the code to access the reinforced door, Professor? Moment! BDA. Dieses Dingens da, dieser Schrieb beginnt mit BDA. Ich weiß immer noch nicht, ob es Januar oder Februar ist. Das ist schlecht. Okay, dieser Schröb beginnt mit BDA. Und wenn ich ja die Anfangsnummer weiß, kann ich ja... Da. 1. Januar. BDA. Okay? Also, weißt du, die Chiffre BDA, das ist, daneben steht ja das Datum. 1. Januar. Jetzt müssen wir Gegencheck machen, ob das auch im Februar sein kann. Nee, im Februar gibt es keinen BDA. Okay, dann ist diese Nachricht am 1. Januar gekommen, ja? Okay, diese Nachricht kam am 1. Januar. Moment. Ich kombiniere. So, also wo war das? Da. Der Code wird ab heute alle 10 Tage geändert. Neuer Code ist die Identifizierungsnummer des Generals plus Tag. Also ich mache da jetzt für mein Hirn, das kann sich das nicht merken. Ich muss jetzt 3 Treppenstufen gehen plus Tag. Und zwar 2 Ziffern. Also, und das kam am 1. Januar. Okay, also 01 oder? So viel dann zum Thema, das kann sich man hier nicht merken, ich muss 3 Treppen gehen. Genau das meinte ich. Der Code wird ab heute alle 10 Tage geändert. Neuer Code ist die Identifizierungsnummer des Generals und der aktuelle Tag. Irgendwie fehlt mir da noch ein Stück. Und ich bin mir nicht sicher, ob ich das hinkriege. Okay. Wird alle 10 Tage geändert. Okay, also jetzt wissen wir, wann das Ding ankam, aber wie... Okay, pass auf. Also, hier. Ja. Ist gut. Okay. 1. Januar, alle 10 Tage. Also wäre das...
Ich habe gerade... Pass auf. Also... Ich muss mal hier alles durchgucken hier. Alle 10 Tage, ja, okay. Und es schließt den ersten mit ein, also 1 bis 9. War es Hohenberg. Weiß nicht. Und wie war das wieder? Siehste? Siehste? Genau das meine ich. Genau das meine ich. Ey, es wird auf Brute Forcing hinauslaufen. Ich habe irgendwie gerade voll die Blockade im Hirn. Es ist so, du siehst da hinten das Ziel, aber du kommst nicht hin. Es fehlt noch ein Stück und ich krieg's nicht hin. Mein Hirn. Also irgendwas fehlt und ich weiß noch nicht mal was. Okay, also was ich erstmal bedacht habe, wenn das der letzte Brief vom 26.01. ist, dann muss ja nach dem 26.01. nochmal ein Code geändert werden. Walala. Oder so. Oder bin ich da jetzt... Hä? Okay, pass auf. Da stand auch noch irgendwas Lustiges, ja? Gestern haben wir die Codeanweisung für die Labortür erhalten. Gestern war der 1. Januar. Aber uns fehlen noch die zugeteilten Nummern der Generäle. Die werden morgen eintreffen. Das ist am 3. Januar. Nee, das stimmt. Das war die Lösung. 3. Januar. Mann, da hätte ich drauf kommen können. Egal, mit Brute Force habe ich es hingekriegt. Ich hab's... Ist egal. Egal. Also am 3. Januar... kamen die Nummern der Generäle. Okay, das hat jetzt aber hier gar nichts mit zu tun, oder? So, pass auf. Wir haben auch hier noch ein Problem. In welcher Reihenfolge muss ich die Zahlen eingeben? Von links nach rechts? Von kreuz nach quer? Von oben nach unten? Ich gebe hier mal... Ja, was gebe ich denn ein? 1. Januar. Nee. Alter, wäre das schön, wenn der sich Sachen aufschreiben würde in seinem blöden Notizbuch. Es muss sich wieder hochschlappen, oder wie? Moment, was steht da? Also, es gibt Codeänderungen im Kalender, ja? Ey, vergiss es. Ich verstehe es gerade nicht. Es wird auf Brute Force hinauslaufen und es wird sogar noch schlimmer werden. Und es wird sogar noch schlimmer werden diesmal. Okay. Passt auf. Ich habe ein Problem mal wieder. Und das Problem ist, das war ähnlich wie beim... Also, ich habe mehrere Probleme. Eins davon ist, dass ich das Rätsel nicht verstehe und deshalb brute forcen werde. Ich muss 2 Ziffern zwischen 01 und 31 eingeben. 01 ist der 1. Januar, 31 ist der letzte Januar, ja? So. Das Problem bei diesem Brute Force wird sein, dass ich höchstwahrscheinlich jedes Mal danach rausgehen muss, wenn ich eine Zahl verschiebe und an dem Dingens da drehen muss, okay? Das wird zeitaufwendig. Ganz ehrlich, habe ich keinen Bock drauf. Das zweite Problem ist, und das ist dasselbe wie bei dem Hieroglyphen-Ding, ich weiß nicht, wie ich die Zahlen eingeben muss. Also ich habe jetzt zum Beispiel... Moment, ich habe eigentlich überhaupt keine Zahl, fällt mir gerade ein.
Ich habe den 1. Januar. Das wäre Hohenberg. Und Hohenberg hat die 95. Ich würde jetzt einfach mal 0195 eingeben. Weil am 1. Januar kam die Nachricht und dann musste Hohenberg die wechseln oder so. Aber eigentlich kam doch erst am 3. Januar die Nummern für die Generäle. Ist auch egal. Also ist es vielleicht... Ich sage, es ist 0195. So. Also. Nein, nicht 01. Es ist 9501. Weil zuerst der General... Habe ich mir extra aufgeschrieben. General plus Tag. Also. 95... Ich schreibe mir das auf. Also. 9501. Glaube ich. Hoffe ich. Denke ich. Codeanweisung für die Labortür. Die Frage ist... Das ist die Anweisung für... Die sollen da ein neues Passwort setzen. Nicht, dass die automatisch ein neues kriegen, damit sie reinkommen können, sondern sie sollen einen setzen, damit andere nicht reinkommen. Also können sie ja erst einen neuen Code setzen, wenn sie am 01. die Codeanweisung gekriegt haben, aber noch nicht die Nummern. Und die Nummer kommen erst einen Tag später. Die sagen das am 2. Der Brief ist vom 2. Januar. Die sagen das am 3. Januar, dass sie noch die Nummern brauchen von den Generälen. Die werden morgen eintreffen. Also am 3. Januar kommen die. Also ist es 9503. Also weil Hohenberg noch zuständig ist. Glaube ich. 9503. Okay, es ist 9503. Haben wir gerade beschlossen. Die sind dann am 3. hingegangen, haben die Nummer vom Hohenberg gekriegt, also vom General oder sowas, haben gesagt, der hat die 95 und heute haben wir den 3., also ist es 9503 oder so. Jetzt habe ich halt das Problem, wo fange ich an mit der 9? Ich mache jetzt mal von links nach rechts. Hallo? Achso, so geht das. 9, 5 und jetzt mache ich hier 03. No, the door won't budge. So, okay. Und jetzt nochmal zu meinem Problem. Gesetzt im Fall, die Nummer wäre richtig, die 9503. Ist das da richtig, dass das die 9 und das die 5 ist? Kann nicht auch das die 9 und das da unten die 5 sein? Weißt du? 95 und hier die 03. Könnte sein. No, Nee, auch nicht. Siehste, kann es nicht auch sein, dass das da unten die 9 ist und das da oben die 3 und das die 0 und das die 5? Ich habe keine Ahnung. Stimmt die 03 überhaupt? Also die 95 ist richtig. Die würde ich halt da oben einfach eingeben. Theoretisch. Und würde mich jetzt hier vorarbeiten. Bei 01, 02, 03, 04 bis 09, dann 10, dann die 10er-Schritte und sowas. Und müsste dann immer wieder da rausgehen und immer wieder probieren. Sofern das richtig ist. Ich weiß ja nicht, wie ich die Zahlen richtig eingeben muss. Es wird ja nirgends erklärt. Wo kommt denn die erste Zahl hin? Geht's im Kreis? Geht's von oben nach unten? Weiß ich nicht. Und weil ich das nicht weiß und keinen Bock auf den Quatsch habe, gucke ich mir das einfach an. Okay. Im Innern des Antennengebäudes, das haben wir gestern gemacht. Denke daran, dass jede Zeile der Chiffriertabelle auch den Tag enthält, an den die Nachricht gesendet wurde. Okay. So, also, die Anweisungen für den Türcode des Labors beginnen mit BDA. Daher wurde diese Nachricht laut der Chiffriertabelle am 1. Januar, da bin ich quasi selbst drauf gekommen. Später.
Die ersten 3 Buchstaben des Codes sind nicht lesbar. Das stimmt nicht. Es war ein W zu sehen. Die einzig weitere fehlende Information, die zum Erhalt des Labortürcodes benötigt wird, ist die dem General zugewiesene Nummer. Ja, in einer Nachricht heißt es, dass sie gestern die Anweisung für den Labortürcode erhalten haben und morgen die dem General zugewiesene Nummer enthalten werden. Da weiß ich auch. Da die Anweisungen für den Labortürcode am 1. Januar verschickt wurden, bedeutet das, dass die Nummer des Generals am 3. Januar verschickt wurde. Soweit waren wir auch. Überprüfe den 3. Januar in der Chiffriertabelle. Okay. Okay, alles klar. Das haben wir ja schon. Das war das, was wir gestern gemacht haben. So. Die 10-Tage-Frist schließt den 1. Januar mit ein, sodass die erste Codeänderung am 10. Januar erfolgt, die zweite am 20. Januar. Ach so! Die sollen nur alle 10 Tage den Code ändern. Es ist meine rechte Schulter so schattig. Egal. Die soll nur alle 10 Tage den Code ändern. Und nicht an dem Tag, an dem sie alles haben. Moment. Lass mich nochmal. Das ist die Hilfe. Das ist, glaube ich, dieses fehlende Puzzlestück, was mir gefehlt hat. Das heißt, von 1 bis 10 durfte er gar nicht ändern. Von 1 bis 9 durfte er gar nicht ändern. Oder? Ich verstehe es nicht. Komm, scheiß drauf. Gib an der Panzertür 95119 ein. Warum? Warum 19? 9519. 95 wäre... Okay, ich verstehe es nicht. 95 wäre Hohenberg. Okay. Und 19 wäre der Tag an... Was? Ich verstehe es nicht. Nee, sorry, ich verstehe es nicht. So, okay. Also, sagen wir es mal so. Es hätte funktioniert, auch wenn ich mir nicht im Klaren drüber bin, warum der Hohenberg da sein soll. Also die 9,5, die hatten wir richtig. So, also ich soll 9519 eingeben. Aha. Also von oben obere Reihe, untere Reihe. Okay, schön, dass ihr das auch sagt. 9519. Weißt du was? Es ist mir jetzt eigentlich auch gerade egal. 19. So. Um Erklärung wird gebeten. Erklär mir bitte jemand, wie das zu lösen ist. Erklär mir. Okay, ich. Ist schön, dass die Nummer des Generals am 3. Januar verschickt wurde. So, und der Labortürcode ist Nummer des Generals plus Datum. Woher weiß ich, dass das am 19. Januar war? Und wenn das also... So. So. In der Nachricht heißt, dass sie gestern, aber die ersten 3 Buchstaben des bla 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 bla. Alter, hier steht nicht das, was ich suche an Info. Pass auf. Moment, ich renne da nochmal schnell hoch. Ja, wir haben's ja. 9519, laut dem Spiel. Mal gucken, ob es stimmt. Lass mal gucken. Lass mal kurz gucken. So, hier, pass auf. Neuer Code ist die Identifizierungsnummer des Generals und der aktuelle Tag. Welcher General? Der General, der... Also so interpretiere ich das. Ist das der General, der an dem aktuellen Tag, der gerade ist, den Code ändern muss? So interpretiere ich das. Das würde ja aber heißen, dass wenn der Code 19 ist der 19. Januar, am 19. Januar ist folgt dran mit Code ändern. Sehe ich das richtig? Ja. Folgt hat die 5.4. Also müsste der Code 5419 lauten. Warum lautet der 9.5? Warum muss das
Hohenberg machen? Warum wird Hohenberg als General genommen? Der ist noch nicht mal in der Nähe. Der kommt erst am Schluss, der kommt erst hinten dran. Okay. Ich verstehe auch immer noch nicht, wie die auf den 19. Januar gekommen sind. Aha, geht auf. So, dann machen wir einfach... Okay, pass auf. We did it, Evangeline. Ja. So, pass auf, noch ein bisschen Erklärung. Also, ich habe ja auch die 9.5 gesagt, weil ich ja vom 1. Januar, 1. bis 3. Januar dort rum ausgegangen bin, ja? Machst du Macarena oder was hier? Hey, Macarena oder so, keine Ahnung. So, also die 9.5 hätte gestimmt. Wenn ich hingegangen wäre. Also mein Blutforce hätte funktioniert. Ich wollte es nur noch mal erwähnen. Ich hätte nicht kapiert, warum. Und es wäre komplett falsch gewesen, aber es hätte gestimmt. Die 9.5 hätte ich eingegeben, oben erstmal so, und dann hätte ich wirklich von 01 bis 31 alles unten durchgegangen. Die Tür wäre aufgegangen. Sie wäre aus den falschen Gründen aufgegangen, aber sie wäre aufgegangen. Also meine Taktik hätte funktioniert. So, auch hier wieder, bitte erklärt mir, wie ihr es einem Kind erklären würdet, also so, dass ich es verstehe. Warum ist das 9519? Warum ist das Hohenberg als General? Das kann ich mir noch herleiten mit, das war, als die Nachricht gekommen ist, war er der General, der Ausführende. Als die Nachricht gekommen ist, nicht als sie geändert haben. Und warum ist es die 19? Warum ist das der 19. Januar? Woher soll ich das wissen, dass das der 19. Januar ist? Ich weiß nur, dass am 26. Adler gestorben ist. Ist ja auch egal, so. Jetzt habe ich hier... Ach, das ist ein Aufzug. Okay. Jetzt habe ich hier so ewig rumgeschrieben. Ey, warte mal. Ich habe nur A gedrückt. Ich wollte eigentlich nach oben. Naja, dann gehen wir halt nach unten. Gar kein Problem. Whatever it is, we're going to find out. Gibt's kein Licht hier im Dingens, wie heißt das? Aufzug? Oder in dem Fall eher Abzug? Hallo? Und wie lang kann denn so eine Ladezeit sein? Ah ja. Lasst uns. Ja. Lasst uns. Sorry. Voll ins Auge geleuchtet. Kann ich da nochmal hin? Nee. Lasst uns. Froh und munter sein. Uppal. Harry versuchte die Fassung zu bewahren, als er den öligen Schatten sah. Er wollte Evie nicht beunruhigen. Okay. Weg ist er. Alles klar. Evie? Sorry, wieder genau ins Gesicht geleuchtet. Eigentum der deutschen Wehrmacht. Alles klar. Wer macht dann sowas? So. Da sind gar keine Schrauben drin. Okay, ich versuche nicht an den blöden Schleim zu kommen. Lasst uns raus. Oha. Let us out. They locked their own people in here. How could they? They're Nazis, Evangeline. They're not exactly the good guys. Ach ja. Was ist das? Da ist ein Schatten. Holt uns hier raus. Sollte ich das tun? Do you think we'll find that great engineer of yours down here? I hope so. Sorry. This trip will have been a total waste of money. But Evie suspected there was much more at Evie stake ahnte than jedoch, the dass cost weit of mehr auf their dem trip. Spiel stand als nur ihre Reisekosten. Okay, sollte ich einfach an Rädern drehen, bevor ich mich umgeguckt habe? Nein, sollte ich nicht. Ja. Holt uns hier raus, holt uns hier raus, holt uns hier raus. Sag mal, da hat er aber hier richtig Arbeit auf sich genommen, da hochzuklettern und das hinzuschreiben. Mindestens hatten sie was zu rauchen. Ich will da rein. Ich will ein bisschen Walking simmen. Ich will mich umgucken. Boah, die Musik ist schon... Voilà, die ist schon gruselig, ja. Was ist das hier? Zeiten... Alter, was ist da drin los? Harry held his breath. Harry hielt den Atem an. Die schwarzen Schatten waren wieder da. But
then, Doch dann. What the hell is that thing? Du siehst sie auch. See that too? That sort of cloud of black smoke? Of course. It looks alive. Okay, egal was ich mache, ich sollte nicht diese Tür aufmachen. Was muss ich hier tun? Lass mich raten, ich muss die Tür aufmachen. Kronos? Zeitnavigationsprogramm Kronos. ZNP. Ah, Zeitnavigationsprogramm, okay. Zeitnavigationsprogramm, was ist das? Ein DeLorean oder was? Okay. So. Zeitnavigationsprojekt Kronos. Aufzeichnung Ingenieur Albert Dahlmeier. Hat er ja die Frau Prodomo geheiratet und dann Kaffee gekocht? Unseren Beobachtungen zufolge ist das Wesen trotz seiner jahrtausendelangen Geschangenschaft. Ich komme nochmal neu rein, okay? Guten Tag, ihr Leid. Wir spielen Call of the Elder Gods. Und wir lesen jetzt diesen Text, okay? Zeitnavigationsprojekt Kronos. Kronos ist doch schon Zeit. Aufzeichnung Ingenieur Albert Dahlmeier. Hier bitte Witz über Kaffee einfügen. Unseren Beobachtungen zufolge ist das Wesen trotz seiner jahrtausendelangen Gefangenschaft im Eis noch am Leben. Laut Dr. Schulz reagiert es auf Reize, verweigert aber die Kommunikation. Es wiederholt immer wieder nur diesen Namen. Es klingt wie ein Menschenname. Dr. West? Ich muss einen Sprachwissenschaftler hinzuziehen, um das zu überprüfen. Ernsthaft jetzt, Dr. West? It references a creature. You think that might be your great engineer? Yes, sounds like it. Okay. The symbol of the Ahnenerbe. What's that? It was the SS division that studied paranormal phenomena. Nazi occultists. Ahnenerbe Deutsches. Ach, deutsches Ahnenerbe, achso. Okay. Ahnenerbe, habe ich auch noch nie gehört. Das da oben sieht nicht so gut aus. Vielleicht sollte ich mich beeilen. So, also das Vieh ist da jetzt ewig drin eingesperrt. Dieser böse Zini. Versteht das überhaupt einer? Kennt den noch jemand? Zini? Der war cool. Spaß am Dienstag. Offices, control room, Kronos lab. That must be it. We have to go through to the other side. But how will we open these doors? You said control room, right? I bet we can operate the doors from there. That makes sense. Okay. To get there, we'll need to go downstairs and through the offices. But Professor, the way downstairs is flooded. Woher weißt du das? Ah, sie kann gucken. Sie hat Augen. Wer Augen hat, der möge sehen. So, also wir sind hier im Labor. So wie ich das sehe. Ist das richtig? Ja. Und das Labor hat 2 Türe. 1, 2, tatsächlich. Also das ist eine Tür. Moment. Und das ist die zweite Tür. Ja, jetzt mach mich doch nicht erschrecken hier. Evangeline, I believe I know what the ZNPC is. Ach so. Sight means time, and it wasn't hard for Evie Es to fiel figure Evie out nicht the allzu rest schwer, of den that Rest German des deutschen phrase. Ausdrucks zu Is erraten. this a project for time navigation? Harry and Evie waren sprachlos. Die Nazis hatten an etwas gearbeitet, das ihnen Zeitreisen ermöglichte. Cool, die haben wirklich einen DeLorean gemacht. Und es war nicht nur so, dass Caleb Bowen dahinterher war. Er war ihnen bereits einen Schritt voraus. Stell dir mal vor. Statt einen DeLorean würden sie einen Käfer nehmen. Einen VW. Aufzeichnung Dr. Reinhard Schulz. Nach dem letzten Experiment verdampft die schwarze Flüssigkeit im Zuge des Aggregatzustandswechsels und bildete eine Art gasförmigen Polypen. Dies bestätigt, dass die schwarze Substanz instabil ist. Ihr Zustand ändert sich je nach Schallfrequenz. Vorerst ist es uns gelungen, ihn innerhalb der Kammer festzuhalten. Wir müssen aber noch weitere Tests durchführen. Sound, like in the Rappahannock River caves. Cool, kann ich da was singen? Schläft er dann ein?
Mal gucken. Ja, ja, danke. Brauchst mir nicht so ganz fies im Weg rumzustehen. Ich will gucken, ob ich noch irgendwas finde, was ich lesen kann. Schreibmaschine auf dem Tisch. Nee. Okay, also nochmal. Wir sind hier unten. Wir sind zum Büro eins tiefer. Also wir sind da links Labor, wo der blaue Punkt ist. Und wir kommen da nicht zurück zur Antenne. Und zum Büro, das ist das da. Und da geht's runter. Ja? Aber da ist alles voller Wasser. Ah. Ich verstehe. Ich verstehe. Ich gehe mal kurz... Nee, da geht's nicht weiter. Ich verstehe, was wir machen müssen. Wir müssen... Ah. Also einer von uns muss da reingehen und dann da runter. Okay? Überlegen wir uns bis morgen. Tschüss, morgen geht's weiter.